Herzlich willkommen zu einem weiteren Vorstellungsvideo. Hier haben wir in Originalverpackung aus dem Hause Hyatt aus England die Hyatt 1960 Handschellen. Auf der Verpackung sehen wir hier die Aufschrift Hyatt's 1960 Pattern Handcuffs. This handcuff can definitely be flicked on a prisoner's wrist. Wir haben hier auf der Seite One Pair 1960 Handcuffs made in England by Hyatt & Co. Limited, Birmingham, England. Auf der Seite haben wir Important, please note instructions inside. Hier haben wir dieselbe Aufschrift. Hier ist es frei und die beiden großen Seiten sind identisch beschriftet. Wir öffnen die Schachtel und können hier die Handschellen herausziehen. Hier finden wir noch eine Bedienungsanleitung, Locking and Unlocking Instructions for Hyatt's new 1960 handcuff. It is essential that these handcuffs are regularly oiled with thin oil. Die Rückseite ist unbeschriftet. Wer sich das also durchlesen möchte, kann unten auf Pause drücken. In der Box finden wir hier Handschellen. Ich mache hier mal kurz die Schlüssel einmal ab. Das kann sich jetzt als etwas fummelig herausstellen. So, das haben wir weg. Dieses Schlüsselband ist übrigens nicht das Originale. Das ist nachträglich hier angebracht worden. Ja, wir haben hier Hyatt 1960 Handschellen. Auf den Handschellen selbst finden wir dies auch als Aufschrift Hyatt's 1960 und weiterhin haben wir hier eingebracht die 03. Die 03 ist auf beiden Hälften zu finden. Die Rückseiten sind unbeschriftet, aber sonst haben wir eine sehr schöne Oberfläche. Die Handschellen selbst haben hier eine halbovale Form, die hier mit einem Niet, den man nur sieht, aber nicht ertasten kann, also sehr schön abgeschliffen, abgeflacht, entsprechend hier mit dem Bügel geschlossen wird. Wir haben die Handschelle selbst hier gefertigt aus dem Schlossrahmen und dann sind hier beide Flächen mit angelegtem Bügel entsprechend aufgebracht. Hier zur Kette haben wir nur die Dicke des Schlossrahmens, dort ein Loch eingebohrt, welches in einem stabilen O-Ring mündet und dann hier die beiden O-Ringe der beiden Handschellen mit einem robusten Drehwirbel, der auch komplett drehbar ist, verbunden sind. Es fällt auf, dass die Handschellen ein rundes Schlüsselloch aufweisen mit einem runden Bolzen darin. Hier ist auf der Rückseite die Vernietung dafür zu sehen. Die Handschelle selbst, wir hören uns sie einmal an. Wir hören eine sehr starke Feder, die sich auch in der Kraft bemerkbar macht, die man aufwenden muss, um die Handschellen zu schließen. Anbei sind zwei originale  Die Schlüssel sind einfach aus einem
runden Korpus gefertigt, haben hier hinten einen schönen Schlüsselkörper zum Anfassen und Drehen. Hier ist lediglich eine Öffnung, die hier an der Seite dann entsprechend den Korpus aufgefräst ist und somit das Betätigen des Schlosses ermöglicht. Beim Öffnen der Handschellen führt man den Schlüssel hier in das Schlüsselloch, fummelt ein kleines bisschen, irgendwann rastet der Schlüssel ein. Die Öffnung ist hier ungefähr auf 12 Uhr. Und mit Drehung des Schlüssels in Richtung Handschelleninneres, na, das war nicht ganz richtig. Das ist der Vorführeffekt. Genau. Setzen wir den Double Lock. Dieser ist hier auch zu spüren. Dann sitzt diese Öffnung hier unten ungefähr. Man muss sich das immer leicht ertasten. Also durch Setzen des Schlüssels hier auf 12 Uhr und dann Drehung um eine Viertelumdrehung in Richtung Hand ist der Double Lock gesetzt. Und wenn wir die Öffnung dann hier wieder auf diese Position setzen und zurückdrehen, ich weiß nicht, ob das jetzt gemacht hat, ja, dann ist die Handschelle wieder geöffnet. Um die Handschelle wirklich zu öffnen, wird der Schlüssel hier eingesetzt und in Richtung Kette gedreht. Und dann ist hier der Bügel entsprechend leichtgängig. Wir sehen hier im Inneren der Handschelle zwei Schlossfallen mit jeweils zwei Zähnen. Und wenn wir den Handschellenschlüssel hier setzen und drehen, dann werden die Schlossfallen zurückgezogen. Wir kommen nun noch zum Gewicht der Handschelle. Und hier haben wir 357 Gramm. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und wünsche einen angenehmen Tag.